Berlin 1989 Die Mauer ist weg und mein Freund Veit und ich wollen endlich nach San Francisco Geh nach San Francisco Okay, komm mal mit Mein Vater meinte, dass wir verrückt wären Ihr seid doch verrückt Und meine Mutter meinte, dass wir ja noch nicht mehr Englisch können Wir können doch noch nicht mehr Englisch Worauf mein Vater durchblicken ließ, dass er der ganzen Reise ohnehin eher skeptisch gegenüberstand Das ist doch der totale Scheiß Leider langt unser Geld nur für einen Flug bis nach New York Und schon gehen die Probleme los Germany, huh? You're a Nazi Nein, wir sind doch keine Nazis, ey Wir sind Kommunisten Free Kommunist Free Friendship Willkommen in Amerika Jetzt müssen wir nur noch von New York nach San Francisco kommen Hallo, San Francisco 320 Dollar 320 Dollar Ähm, das ist mehr, mehr haben wir nicht That's two tickets to New Jersey New Jersey? Okay, äh, where New Jersey? New York New Jersey Ja, da liegt noch ein ganz schöner Weg vor uns Was ist denn, bitte? Ach hier, da habe ich zu Hause irgendwie alles mögliche reingeschrieben, was wir hier vielleicht mal gebrauchen können Ja, das hört aber, das hört ja gar nicht mehr auf Willst du nicht dein Hemd rausziehen? Ich bin ein einsamer Kommunist auf der Suche nach Liebe? Hä? Ich bin ein einsamer Kommunist auf der Suche nach Liebe? Ich find's geil Ich find's geil Nein, hier Ich will dich in den Popo Ja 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 Ja